hallo forenmitglieder hallo jahrestreffenteilnehmer anderthalb wochen vom start gibt es noch mal ein kleines video so zu sagen ein amüsgöl für pfingsten hört euch an vielleicht auch nur die musik oder schaut mal rein und dann sehen wir uns pfingsten bis dann wir waren ja öfter mal auf erkundungstour und von der letzten aber es folgen noch welche hier ein paar eindrücke robert war mit seiner drohne auf und hat sich schon mal ein bisschen eingeflogen ich kann dich kaum noch erkennen und der kapitän sucht die sterne die nachts am himmel verbrennen ich fahr hinaus aufs meer weiß nicht mal wo ich hin will nicht mal ungefähr und ich vermiss mich sehr was das meer sich mal genommen hab jetzt niemals wieder her niemals wieder her der kompass dreht der meister sprich das orga team gestand ja bekanntlich aus vier köpfen und wir vier haben auch die aufwand aber dann stand in erfte am straßenrand mein eigener frisi vom stammtisch plöhn der bikerunion stefan rühl schröder genannt haben wir gesagt gleich mitkommen niemals wieder her und ich tanze auf der berne und ich kämpfe an strom und am horizont leuchtet immer ein ton und ich nutz jede brise jeder flauter ein freund ich fahr hinaus aufs meer weiß nicht mal wo ich hin will nicht mal ungefähr was das meer sich mal genommen hat, jetzt niemals wieder her moin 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 und ich vermiss mich sehr Moin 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 Todom und Sonnarten Willkommen zum Jures Treffen im Kropp Es ist eine gemeinsame Tiet und wunderbare Türen und Kropp von der Gaufte Hus Kampfer Und herzlich willkommen zum Jures Treffen im Kropp Wir hoffen auf eine schöne Zeit und eine gute Zeit und wir können es auch wenn die Zeit kommen, dass wir gut wiederkommen kommen Moin Moin und herzlich willkommen im Norden zum Jures Treffen im Kropp Wir haben eine tolle gemeinsame Zeit und zwei wunderschöne Türen im Land zwischen den Meeren Genießt es, fahrt vorsichtig, unfallfrei und kommt gesund wieder nach Hause Nur der HSV Die Linke zum Große Moin und herzlich willkommen zum Jures Treffen im Kropp Ich wünsche euch eine wunderschöne Zeit Genießt die Touren und vor allen Dingen kommt gut wieder nach Hause Ciao Herzlich willkommen zum Jures Treffen im Kropp Habt eine tolle gemeinsame Zeit und wunderschöne Touren Genießt es und kommt wieder gesund nach Hause Das war Thüringisch Moin und herzlich willkommen im wunderschönsten Bundesland der Welt Schwedt-Dolstein Meine Drohne und ich wünschen euch eine wunderschöne Zeit hier bei uns Habt richtig gute Ausfahrten Hoffentlich bestes Wetter Und kommt alle wieder gut und heil nach Hause Ja, herzlich willkommen euch zum Jahrestreffen in Kropp im Jahr 2018 Schön, dass ihr alle da seid Wir hoffen, ihr habt schöne Touren, genießt die gemeinsame Zeit Dreht nicht so kräftig am Hahn und kommt alle wieder gut nach Hause Blau-weiße Grüße mitten aus dem Pott Habt viel Spaß Bis dahin, eine gute Zeit Hallo und herzlich willkommen zum Jahrestreffen im Kropp Habt eine tolle gemeinsame Zeit Mit wunderschönen Touren Genießt es und kommt alle wieder gesund nach Hause Ciao Hallo Bienvenido a la reunion annual im Kropp Un buen momentos y hermosa tour Jaguar und herzlich willkommen zum Jahrestreffen in Kropp Hallo und herzlich willkommen zum Jahrestreffen in Kropp Hallo und herzlich willkommen zum Jahrestreffen in Kropp Wir hatten super jäle gemeinsame Zeit und wunderschöne Touren Genießt es und gut gesund wieder nach Hause Moin und herzlich Willkommen zum Jahrestrechung in Kropp. Habt eine schöne Zeit, fahrt viel Motorrad und kommt heil und gesund wieder nach Hause. Viel Spaß! Hallo und willkommen zum Anwalt in Kropp. Wir haben ein guter Zeit zusammen und schöne Passage. Wir wollen die Worte nach Hause. Tschau da, Vel! Oh, es geht schon los. Okay, also wir hoffen, dass euch das jetzt ein bisschen gefallen hat, dass euch das zusätzlich noch ein bisschen anheizt. Habt alle eine gute Anreise, fahrt vorsichtig, lasst euch nicht stressen vom Stau, von den Baustellen oder sonstigem. Kommt einfach nur heil und gesund und munter und mit geiler Laune hier an und dann haben wir bestimmt ein mega geiles Wochenende zusammen. Bis dann, wir freuen uns!